Kriegst mal die Waffe. Die Galeone. Sollt ma net gönnen? Wart mal. Mach ich schon dick. Ich muss die Sach e bissel absichern. E Seekarte. Do sollt ma rüberkommen, gell? Irgendwann einmal. Komm grad net dazu. Hände. Commandment? Yes. Chefin, Holz brauchen wir. Commandment? Und sie baut mir eine Kanonengießerei. Ohne Blut. Richt. Es ist ein Schiff aus Malta angekommen. Ready. Ready. Yes. Pass auf, ein Schiffball. Commandment? Yes. Ready. Ready, doch, warte mal. Yes. Yes. Ready. Richt. Der zerprügelt mir meinen Turm. Diese Ratte. Erhöhen. Yes. Noch ein Feuerschiff, es will uns rammen! Rausgerammt. Ready. Können wir wieder was reparieren? Schaut nicht so aus. Ready. So, mein Dampfer ist fort. Den hat er mal zerschossen. Commandement. Schau. Der Spaß. Yes. Faster. So, ich sag mal, das waren meine Schweineschlachter. Die hat meine Schlung. Viere brauch ich. Pass auf, ich muss im Grunde grad da drum anlegen, gell? Dann kann der aufräumen. Tschüss. Commandement. Untätig? Warum? Was ist los? Richt. Ich hol. Ready. Hunter. Eine Mauer kann ich bauen. Mühle. Warte mal, Nahrungsquelle. Mal geschickter. Richt. Mach ich keine Schweine mehr. Ready. Bumm. Feldarbeit. Könnte man ausbauen, gell? Wenn man die Ressourcen hätte. Ladies, da geht nicht vorwärts. Im Holz. Commandment? Yes. Focuster. Festungszeit, Alter. Piraten werden ein bissel lästig. Bumm, die sind hinüber. Mann, muss was passieren. Ready. Tinjere. Ja, doch, doch, die greifen mich nicht an, wenn ich da drin bin. Commandement. Commandement. Ready. Yes. Chisel. Warte, wir kommen. Warte, die Seerotten. Freibeuterkapitän. Möcht der was? Der Schatzwächter. Mir wurscht, wer das ist. Bitte schon. Wir müssen noch zwei Seekarten finden. Kumpel, hammer doch. Shauch, hammer Jeshel. Ryausi. Hammer Tegscher. Schatz. 40 Münzen, nicht die Welt. Nimishin. Es ist ein Schiff aus Malta angekommen. Ein Schiff aus Malta. Mit einem Mörser, du ja. Ready. I will. Ready. Commandement ready. Yes. Herr Doktor Ringschleuderer. Yes. Commandement. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Yes. Mag er nicht. Date. Bei der Münzen hammer noch. Halt die Ausgänge und siedel die um. Dann gehen wir da um. Yes. Da drunten hat ein Indianer. Scheiße. Shauch, Bikenjuhas. Warte, geh mal her da. Commandement. Yes. Yes. Chisel. Commandement. Das ist die Frage, brauch ich einen Stall? Hätt ich wieder ein bissel Holz auf Lager, gell? Comandamente. Pikenier, wo gehen die hin? Ich meine so. Vielleicht sollt ich noch ein bissel aufrüsten. Was hat denn so einen zweiten Turm? Man, da rund. Commandement. Bau mal hier. Recht. Mann, ich schuss nicht. Date. Ja, pass auf, Mann. Der Plan is, was wird denn da drum sein? Kommandement. I wal. Tauchen mer mal um. Ready. Yes. Net, dass ich mich versenk, wenn ich grad unterwegs bin. Du, geh, du willst doch net. Kommandement. I wal. Fremdfischer. Yes. Yes. Ready. Kommandement. Ja, der kriegt jetzt mehr Power. Ready. Yes. Der hat ein bissel angeschlagen. I wal. Wird der wieder fit? Ein weiteres Kriegsschiff aus der Heimatstadt ist eingetroffen. Die Dinger, oder wie? Ready. I mena so. Ja, der kann gern da mitkommen. Shishal, ni mi sin. Ready. Nahrung wächst, gell? Könnte man ausbauen. Ja, Mann. Ready. Yes. Städte bloß packen. Die sagen mir, die Piraten hausen da drüben. Yes. I wal. Yes. Daytordale. Bikein jihas. Komm, an Bord. Kommandement. Nur mit du. Der wird grad versinken. Shishal. Komm schon, Auto. Die sind dann vorbei. Pistolero. Freunde, haben wir gleich. Wir ziehen die andere Seite auf. Yes, i mena so. Ready. Richtig. Nee, hau du, du. Richtig. Ni mi sin. Ready. Daytordale. Yes. So, ich pflück das dann. Bei Münzquelle. Nicht. Commandement. Komischer Auto. Beschissen, oder? Commandement. Yes. Warte mal. I wal. Shark, bikein jihas. Freunde, Beeilung. Ready. Bevor wir versinken. Ready. Heil Hukesta. Bitte mit Omi. Yes, yes. Ready. Aha. I wal. Yes. Ich würd mal sagen, der wird wieder fit. Omi, du. Richtig. Heil. Commandement. Kann ich bei mir? Foster. Wobei, wo haben wir noch? Yes. Ready. So, ich baue mir noch einen Stall, da die sagen. Den baue mer. Komm, du ja. Recht. Commandement. Ready. Yes. Ready. Commandement. Ja, Hafen. Bumm, den hab ich wickert. Yes. Yes. Ja, na, is widder fit. Ready. Richt. Yes, ready. Commandement, i wall. Ready. Und? Jawohl. Shasho, hama tekshar. Yes. Imenaso. So, wir müssen da oben. Commandement. Hokaster. Detorder, nii mishin. Commandement. Yes. Alter, wir machen noch eine Bude da hin. Richt. Die Kirche, weißt du was? Der Ringschleuderer, warte mal, den brauch ich. Nahrung und Gold hab ich nur. Moment, sie nicht. Da fliegt mir doch weg. Heil. Richt. Der Ringschleuderer. Yes. Komm du wieder. Du, komm du. Shauch. Nii mishin. Ready. Heil. Münzen. Keine Münzen mehr. Jawohl. Da drum. Eine Galeone ist gerade eingetroffen. Galeone, da her. Commandement. Bumm, warte mal. Ready. Halt grad da Satz. Richt. Brauch ich noch einen Turm. Commandement, I mean so. Auftrag wird gemacht. Commandement. Geht mal auf die drei, gell? Shasho. Die Herrschaft nochmal auf die Eins. Commandement. Aber Reparatur geht nicht, oder wie? Schaut nix aus. Yes. Ready. Weiter, Mann. Eine da. Yes. Die werd ich net umschippern. Die Münzquelle. Yes. Ready. Yes. Yes. Ready. Detorder. Das war nix für dich. Bikenjuhas. Commandement. Der zieht von dannen. Yes. Command Hokaster. Commandement. Richt. Okay, Mann. Es ist ein Schiff aus Malta angekommen. Ready. Commandement. Yes. Iwal. So, ja. Noch en Schiff, nee, ole, ja. Ready. Commandement. Yes. Yes. Richt.